Papa, bitte hol für mich den Mond vom Himmel. Bevor Monika zu Bett ging, setzte sie sich ans Fenster und da sah sie den Mond. Er schien so nah zu sein. Ich wünschte, ich könnte mit dem Mond spielen, dachte Monika. Sie versuchte, ihn anzufassen. Aber so sehr Monika sich auch streckte, sie konnte den Mond nicht berühren. Papa, sagte Monika zu ihrem Vater. Bitte, hol für mich den Mond vom Himmel. Papa holte eine lange, lange Leiter. Er trug die lange, lange Leiter auf einen hohen, hohen Berg. Dann stellte Papa die lange, lange Leiter auf die Spitze des hohen, hohen Berges. Er kletterte immer höher und höher. Und höher. Endlich hatte Papa den Mond erreicht. Meine Tochter Monika will mit dir spielen, aber du bist ja viel zu groß, sagte Papa. Ich werde jede Nacht ein bisschen schmaler, sagte der Mond. Und wenn ich schmal genug geworden bin, kannst du mich holen. Und wirklich, der Mond wurde immer schmaler. Und schmaler. Und schmaler. Als der Mond schmal genug geworden war, holte Papa ihn vom Himmel. Er kletterte tiefer und tiefer und tiefer. Hier, sagte Papa zu Monika, da hast du deinen Mond. Monika hüpfte und tanzte mit dem Mond.
Monika drückte den Mond und warf ihn in die Luft. Aber der Mond wurde immer noch schmaler und schmaler und schmaler. Bis er am Ende ganz verschwunden war. Eines Nachts sah Monika die schmale Sichel des Mondes wieder am Himmel. Und jede Nacht wurde der Mond größer und größer und größer. Thank you.